Ey Bruder, du hast eine richtig geile Maschine, Mann. Danke, danke. Was ist das für ein Modell? Der ST. Nice. Können wir mal so einen Soundcheck machen bei dir? Hat einen guten Sound. Schöne Maschine. Ja, lass mal hören. Was ist das denn, Mann? Für mich klingt eine Harley anders. Ja, mach mal. Ich weiß nicht. Unser größter Reichtum, unsere Heimat im Innern, ihr seid Feinde wie Killer, komm. Das Leben füttert uns mit Frost, wir reagieren über. Unser Blut kocht und wir können nichts dafür. Ich knall die Fakten wie Schellen auf den Tisch. Es bleibt wie es bleibt und es ist wie es ist. In meinem Block läuft das Business, das keiner sieht. In meinem Block pumpt Pauli statt Adrenalin. In meinem Block sprechen wir unseren eigenen Slang. In meinem Block sind die Jungs, die meine zweite Welt. In meinem Block läuft das Business, das keiner sieht.